Ich such e Buch über explosiven Sprühdurchfall. Teil 3. Haben Sie sowas? Schaue mer mal. Alles über explosiven Sprühdurchfall Teil 3. Stimmt das so? Ja. Ah, das Buch hat sich schon jemand namens Doofenschmerz ausgeliehen. Tut mir leid, gell? Ja? Vanessa? Ja, ich heiß Doofenschmerz. So wie mein Vater. Ach, das klingt aber interessant. Ist das Chinesisch? Na, Deutsch, du Depp. Ah, wahrscheinlich Hinterwäldlerdeutsch. Ich geh eh zu seinem Haus. Sollen wir das Buch suchen? Ja, ich schau nach Bücher bei meinem Vater. Warum singst du das? Gewohnheitssache. Dei Vater hat also Sprühdurchfall, ha? Hat der das öfter, ha? Ja, der frisst immer so scharfe Sachen. Da han e paar Bücher, schau. Gar nicht gewusst, dass der lesen kann. Okay, dann war das mal auf Zeiten. Wie heißt denn das Buch, ha? Alles über Sprühdurchfall Teil 3. Du hast also Sprühdurchfall, ha? Ja. Genau das. Hab ich schon das ganze Klo vollgeschissen. Dann war's Klopapier alle, dann hab ich meine Händ nehmen müssen. Passiert das oft? Also ziemlich. Danke fürs Schauen, Vanessa. Das Buch gar nicht mitnehmen? Na, hab mir schon in Hosen geschissen.